Wiedersehen, Didibo. An diesem Morgen macht sich Genie wie jeden Tag auf den Weg zur Arbeit. Oh, da ist Didibo. Wow! Hm? Oh, so eine lange Strecke bin ich noch nie gefahren. Wie aufregend! Für diese Fahrt musst du dich gut vorbereiten. Hallo, guten Morgen. Oh, hi, Genie. Didibo, was hast du vor? Ich werde bald ganz weit wegfahren. Was? Ich muss mich schnell vorbereiten. Wir sehen uns dann später. Oh. Meister Herb, fährt Didibo wirklich weit weg? Ja, das tut er. Was? Didibo! Genie, du musst langsam losfahren. Ja, ich fahr ja schon los. Was hat sie denn nur? Genie! Hallo, bist du auf dem Heimweg? Ja. Du siehst sehr traurig aus. Was ist los? Ich bin traurig, weil Didibo weggeht. Was? Unser Didibo verlässt uns? Ja. Nein, niemals. Ich werde ihn selbst fragen. Oh? Didibo! Didibo! Diesel, was ist denn? Fährst du wirklich bald weg? Ja, aber erst in ein paar Tagen. Ich kann es kaum erwarten. Was? Du kannst es kaum erwarten? Ja, dann lerne ich neue Züge kennen und finde bestimmt viele neue Freunde. Ich glaub's nicht. Genie hatte wohl recht. Ich muss weiter. Bis dann. Okay, gute Nacht. Am nächsten Tag erzählen Genie und Diesel den anderen, was sie erfahren haben. Wirklich? Ja, er fährt ganz weit weg. Oh. Dann sehen wir ihn nie wieder? Können wir ihn nicht davon abhalten? Ich denke nicht. Didibo freut sich sehr darauf. Ach, Didibo. Kein Grund, traurig zu sein. Didibo bleibt doch trotzdem unser Freund. Wie wär's mit einem schönen Abschiedsgeschenk, bevor er wegfährt? Und was? Die kleinen Züge planen ihre Abschiedsgeschenke für Didibo. Didibo! Oh? Hi, Genie! Hallo, Didibo. Musst du heute arbeiten? Ja! Ich kann heute gerne für dich einspringen. Darf ich die Strecke übernehmen? Aber du hast doch heute frei. Ich weiß, aber heute möchte ich wirklich, wirklich gerne eine Strecke übernehmen. Oh, bitte. Oh, wenn du möchtest. Vielen Dank und bis später. Ja, viel Spaß auf der Strecke, Genie. Das war seltsam. Didibo! Oh, guten Morgen, Diesel. Guten Morgen, lass uns einen Ausflug machen. Wohin? Fahr mir einfach nach. Oh, okay. Diesel, warte doch. Was wollen wir auf dem Betriebshof? Das wirst du gleich sehen. Setter! Oh. Hey, ich habe auf euch gewartet. Setter, ist alles bereit? Bereit? Schaut selbst. Ihr steht davor. Das sind ja Güterwagen. Weißt du noch, was du mir mal gesagt hast? Güter zu transportieren muss echt super cool sein. Irgendwann will ich das auch mal. Heute kannst du es versuchen. Wow! Oh ja, super! Moment, Meister Herb wird ziemlich sauer sein, wenn er das herausfindet. Mach dir keine Sorgen. Ich werde mich darum kümmern, weil du mein guter Freund bist. Und wenn du Ärger bekommst? Setter bekommt das schon hin. Na, wenn das so ist, dann bin ich dabei. Wir müssen jetzt los. Okay. Hi, Granny. Diesel ist da. Didibo auch. Oh, Diesel, Didibo. Und nun belädt Cranny deine Wagen mit Containern. Yay. Cranny. Na gut, Didibo, fahr etwas weiter vor. Ja, klar. Und stopp, ich bin soweit. Perfekt, und jetzt laden, laden. War das nicht unsagbar cool? Ja!
musst dich's doch. Eigentlich darf ich das nicht, aber Diesel hat mich darum gebeten. Vielen, vielen Dank, Cranny. Diesel, das war toll. Ach, kein Ding. Ich bring mal die Güterwagen zurück. Ach, die nehme ich wieder mit. Oh, aber ich kann das doch auch machen. Na klar, ich mach das gern für dich. Okay, wie du willst. Dann bis später. Bis später. Tschüss, Cranny. Danke für alles. Bis dann. Du fehlst mir jetzt schon, Didibo. Didibo, Didibo. La, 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 la. Meine Freunde sind heute wirklich besonders nett zu mir. Sie müssen mich echt gern haben. Didibo. Ja? Hallo. Hey, na? Was machst du denn hier? Ich möchte dir etwas Gutes tun. Oh, du auch? So. Soll ich mich an dich dranhängen? Was hast du denn vor? Erinnerst du dich noch? Ich wünschte, ich könnte auch so super schnell fahren wie du. Und heute will ich dir diesen Wunsch endlich erfüllen. Dass du dich daran noch erinnerst. Los geht's. Gut, wir fahren los. Vorsicht, Kurve! Wow! Wow, wir sind super schnell! Das ist toll, Sing Sing! Didibo, es ist wirklich schade, dass du gehst. Was sagst du? Wenn du Großtöffingen verlässt, sehen wir uns vielleicht niemals wieder. Wir fahren viel zu schnell, ich verstehe kein Wort. Ja, das ist toll! Oh! Wuhu! Sing Sing zieht Didibo bis nach Großtöffingen. Das war großartig! Ja, Didibo, alles Gute auf deinem Weg. Was willst du damit sagen? Didibo, du musst jetzt ganz schnell mit mir mitkommen. Jetzt sofort? Na los, die anderen sind schon alle dort. Schnell, mir nach! Da war ja was. Beeil dich, Didibo. Komm schon, Didibo. Oh, okay. Ich bin unterwegs. Wir sind da. Und Didibo auch. Genie, Diesel. Da bist du ja. Hallo. War dir nicht eben noch ganz viele Glühwürmchen? Sie sind weg. Dabei wollten wir sie dir unbedingt zeigen. Glühwürmchen? Ja, ich hatte mal erwähnt, dass ich die sehen will. Ja, nach der Arbeit haben wir überall nach ihnen gesucht. Genau. Aber als ihr hergekommen seid, waren sie leider schon alle weg. Ist doch nicht schlimm. Nächstes Mal helfe ich euch beim Suchen. Welches nächste Mal? Wir wollten sie dir zeigen, bevor du uns verlässt. Euch verlassen? Oh, ein Glühwürmchen! Wow, sie sind wieder hier! Wow! Wow. Oh, so viele habe ich noch nie gesehen. Na endlich, jetzt kannst du sie doch noch sehen. Wow, wie viele kleine Sterne. Dank der kleinen Züge hatte Didibo einen wunderschönen Tag. Am nächsten Morgen. Didibo, bist du denn bereit? Absolut. Auf so einer langen Fahrt musst du gut aufpassen. Aber was macht ihr alle eigentlich hier? Sie wollten mir noch Tschüss sagen. Okay. Didibo, du solltest dich jetzt besser beeilen. Ja, Didibo fährt ab. Didibo. Und vergiss uns nicht. Didibo. Pass gut auf dich auf. Leb wohl. Was ist los? Ihr tut so, als würdet ihr Didibo nie mehr wiedersehen. Wenn er so weit weg ist, sehen wir ihn vielleicht nie wieder. Was? Warum denn nicht? Oh, da habt ihr was falsch verstanden. Didibo fährt eine Fernstrecke. In 2 Tagen ist er wieder da. Was?
Tefing gar nicht verlassen. Er ist nur auf einer Fernstrecke. Ach nö, dann hätte ich mir die ganze Mühe für seinen Abschied echt sparen können. Ich dachte, dass er geht, sonst hätte ich nie seine Strecke übernommen. Jetzt muss er eben eine von mir fahren. Mir schuldet er aber auch was. Ach, ich freue mich einfach nur darüber, dass er bleibt. Das stimmt. Das finde ich auch. Hoffentlich ist er schnell wieder da. Ja, dann können wir alle zusammen einen Ausflug machen. Gute Idee. Ich habe einfach die besten Freunde. Ich bin so glücklich. Ditibo fährt seine erste Fernstrecke. Fahr schön vorsichtig, Ditibo. Bis bald.